Willkommen zurück da bei Retro Cash Sinnlose Let's Plays und wir dürften uns die nächsten Fragezeichen anschauen. In dem Short Let's Play Format, das ich wieder mal erwähnt habe. Aus heiterem Himmel. In der Hauptrolle Cassius als Wolke. Unter der Regie von Jakub. Ja. Erster Director und so, ja, tut mir leid, dass ich jetzt da nicht alles vorlesen, aber ja. Lass eine Armee von Untoten auferstehen. Führe mindestens fünf Zombies aus der Stadt. Richte einen Schaden von mindestens 10.000 irgendetwas an. Okay. Weiß ich nicht, auf welches Spiel das nicht angelehnt sein, aber mehr kann ich nicht mehr holen da, hä? Aber die laufen wir schön hinten an. Okay. Schauen, dass wir möglichst viele Autos mitnehmen. Die geben relativ viel Geld, haben wir gesehen. Den Haken kaputt machen können wir nicht. Da hinten werden wir angegriffen, hä? Ja. Die Menschen, die ich mit überrasche, die werden noch auch zu Zombies. Okay, die kommen auch mit. Es sind da noch mehr. Jetzt Barrikade. Müssen wir Zombies einfach nur aus der Stadt rausbringen, in dem Fall. Leute müsste es auch noch haben, hä? Ich glaube auch noch nicht alle. Und da anschauen. Zwei Personen würden noch fehlen. Aber da hinten ist, glaube ich, keine mehr. Jetzt mal schauen, wo wir noch Leute übersehen haben. Die da hinten nehmen wir ja auch mit. Am Friedhof haben wir noch Leute vergessen. Das sieht auch nicht so aus. Aber nicht hindern. Den da kaputt machen, irgendwie. Da gehen wir Zombies kaputt, wenn da hier laufen. Müssen sie irgendetwas überkommen zum Barriere abfackeln, oder? Nö. Da ist noch Leute. Die was? Ah, da. Okay, haben wir da müssen ein bisschen suchen. Da wird wenigstens die Folge ein bisschen länger. Auch wenn das eigentlich nicht das Ziel war. Okay, verwandelte Zivilisten in Zombies haben wir leider nicht ganz geschafft. Es gibt Schlimmeres. Somit vielen Dank für die ein bisschen länger Folge. Wieder mal. Bis zum nächsten Mal. Beim nächsten Level.